Deine zweite Reihe entspricht meiner dritten. Also das, was ich da drauf spiele, und wenn du jetzt ab und zu von mir da etwas hörst in der dritten Reihe, dann spielst du's hoch, ah, das ist bei dir die zweite Reihe. Mehr musst nicht wissen. Da verzichten wir noch auf die Gabel. Eins tiefer. Jetzt Sprung, 3, 5. Und das ist eine Griffkombination, die kommt auch tausendmal. Na, gemerkt? Und das hast du dann alles drinnen. Jetzt kommt der Kreuzgriff. Also nicht mit dem Zeigefinger, sondern, ja, mit dem Zeigefinger müsste ich eine größere Drehung machen. Ja. So, und da habe ich dir zwar gesagt, den Kreuzgriff zu Übungszwecken, aber vielleicht vergreifst du dich einmal, dann kommst du drauf, dass da der da ist. Aber wir üben ja den Kreuzgriff, deswegen spielst du das einmal ganz fleißig so. Kreuzgriff. Ja? Und der Schluss dann, da bleibe ich oben. Und jetzt Zug. Und das zum Beispiel. Da kannst du dich schon ein bisschen austoben, bei Zug den Gabelgriff und bei Schub einfach drei benachbarte. Alles richtig. Ja. Okay, und was ist unser Stickel gewesen? Da. Das Hirtenmadel. War das das Hirtenmadel sogar? Ah, Hirtenmadel. Genau, also. Gabel. Und Sprung. Gabel. Bei Zug. Und immer nur bei Zug.